So Leute und herzlich willkommen hier zur ersten Folge, ja, Let's Build Ideen für einen Minecraft-Server. Und heute werde ich mich mit einem Thema beschäftigen, was eigentlich fast jeder Server hat. Und zwar das gute alte und zwar ein Moment, weil leckt das gerade übelst. Und zwar das schöne alte Dia-Schwert, Eisenschwert. Und das kann man ja hier im Rahmen so drehen, wie man will. Und heute werde ich erstmal nachbauen für einen Server. Und zwar ist es eigentlich egal für welchen Server. Und dann fangen wir mal direkt damit an. So. Nur kurz dran gucken. Und meine Tastatur spinnt meistens. So, und dann nehmen wir einmal das und einmal das. So. Okay. Boah, Junge, es leckt gerade übelst. So, dann fangen wir mal an. Ja. Ach. Einen Moment, da muss ich kurz auf friedlich einstellen. Grafikeinstellung, höchste FPS. Normal. So. Der Rest ergibt sich von selbst. So. Jetzt geht's auch langsam wieder ein bisschen besser. Nur wenn das nicht so rumlecken würde. Oh, Junge. Und ja. Boah, das leckt so übelst. Boah, ich kann so nicht aufnehmen, Junge. Es geht einer auf den Piss. Ja, aber wenn ich gleich wieder das Aufnahmeprogramm schließe, dann geht's wieder auf einmal besser. Oder wenn ich auf dem Server spiele. Das liegt meistens immer an mein Aufnahmeprogramm. Ich habe alles gut auf alles auf guten FPS gestellt. Aber nein, es muss ja immer so übelst lecken.
Boah, Mann, ich weiß nicht, in welche richtige Richtung, ey. Mann, das liegt an... Das regt mich so auf gerade. Boah, das merkt man sogar am Gehen, dass es leckt. So, jetzt kommt der beste Teil. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun. So, vier. Fünf. Sechs. Sechs. Sieben. Acht. So. Ey, manchmal denkt mein PC, ja, der nimmt schön auf, ne? Los, fang mal an. Nichts zu tun. Und deswegen hasse ich diesen PC. Ich kann mir zurzeit keinen neuen kaufen, weil ich nicht so viel Geld habe. So. Und das Ergebnis ist vollständig. Aber das Stein, was ich da jetzt da zum Hochgehen, kann man mit grauer Wolle machen. So. Und weil es jetzt gerade so passend ist, kann man auf der... Boah, Junge, ich könnte mein PC sowas von kaputt machen. Ey, das ist so ein scheiß Moment. Boah. Ein FPS, Alter. Das kann nicht wahr sein. Ey, das riecht mich immer auf. Das merkt man auch, wenn immer diese Scheißblöcke zweimal mehr hingesetzt werden. Oh, Junge. Ey, das könnte mich so gerade aufregen. Ich bin schon gerade auf 180. Ey, oder wenn ich meistens Bad Wars spiele und das immer aufnehmen will und dann immer am Anfang drängt alles kackt ab bei meinem PC, ey. Nur wegen diesem blöden Aufnahmeprogramm, ey.
Ey, ich drück die ganze Zeit vorwärts, nichts passiert. So. Oh Mann, ey. So, dann müssten wir alles haben. Dann könnte man das so machen. So würde das dann aussehen. Und ja. Ich würde mich auch jetzt schon mal erstmal entschuldigen für die ganzen Schimpfwörter, die dazwischen kommen. Aber ich kann nichts dafür, wegen mein PC so lahm ist. Und wenn die Leute mal von einem großen, richtigen Server noch irgendwie was zu fragen haben, können mich natürlich immer wieder unter diesen Namen finden. Und zwar LP mit Flo. Seht ihr es? Da, LP mit Flo. So. Und ja. Dann sage ich mal Tschüss. Ich hoffe, dass es euch gefallen hat. Boah, jetzt hier schon wieder auch, wenn ich... So. Sage ich mal Tschüss. Bis zum nächsten Mal und sorry für die ganzen Schimpfwörter. Dann bis zum nächsten Mal. Hau rein.